Schön sein. Was bedeutet das eigentlich? Ein strahlendes Lächeln? Makellose Haut? Das perfekte Selfie? Oder vielleicht nichts davon? Wir von Balea finden, was schön ist, entscheidest nur du selbst. Hauptsache du fühlst dich wohl dabei. Und in deiner Haut. Deshalb entwickeln wir innovative Produkte, damit du rundum schön gepflegt bist. Von Kopf bis Fuß. In jedem Alter. So vielfältig wie du. Pfleg deine Schönheit. Mit Balea.